I DREAM THE DREAM I DREAM THE DREAM 20 Jahre steht Baby Labelle nun schon auf den Brettern, die die Welt bedeuten. Wie die Zeit vergeht. Und auch er, sie, sieht kein bisschen älter aus. Und auch nicht leichter? 20 Jahre, das muss gefeiert werden. Und das wird gefeiert. Im Amphitheater in Hanau am 27. Juni 2013 um 19.45 Uhr. Denn das hat er sich gewünscht. Menschen, die ihn und auch sie in den letzten 20 Jahren begleitet haben. Ein Teil seines Lebens ist zweifelsohne Musicalstar Gaines Hall. In der Inszenierung La Casha Voll stand Beppi zum ersten Mal mit seinem Freund Wolf von Lendenau auf der Bühne. Auch er gibt sich in Hanau die Ehre. Weitere Freunde und Weggefährten sind Nina Henrich, Franca Morgano, die kleine große Rockröhre, Escho-Preisträgerin und Liedstimme von Magic Affair. Karin Parkma, die große schwedische Operndiva und weltbeste Sarah Leander-Interpretin. Lino Schubert und Benke Stübig. Van Holt, Beppis Disco-Producer, wird den berühmtesten Musicalsong aller Zeiten mit Beppi-Schmettern. Bekleidet wird das Ganze von Gabriel Kroh, Beppis Arrangeur und Bandleader mit dem Theatralala-Palastorchester. Lassen Sie sich also verzaubern an einem Abend, der die ganze Bandbreite von Beppi präsentieren wird. Dravity, Musical und Schauspiel. Wir freuen uns auf Euch. Euer Beppi Labelle. I Dream the Dream.